An der Grenze zwischen Hügelland und Pusta, durch die Donau in das bergige Buda und das flache Pest geteilt, liegt sie, die Dame Budapest. Der ständige Vergleich mit Wien nervt die Budapester. Paris ja, New York, vielleicht noch London, aber Wien nein. Dabei weht bis heute ein Hauch von K&K durch die Stadt mit ihrem Gründerzeitpomp. Budapest liebte schon immer den Kontrast, ist welthungrig und provinziell, melancholisch und heiter, anmaßend und dezent, wie seine 2 Millionen Bewohner. Vielleicht ist es der Gegensatz zwischen dem Alltagsgesicht der Stadt und ihrer Verwandlung am Abend. Ein Event nach Locky Art, groß und aufsehenerregend.